Ja, auf jeden Fall Leben am Limit. Keine Chance, hier zu halten. Jeder von uns wird eine norwegische Spezialität kaufen. Trockener Fisch. Ein Flötenpudding. Gamma Lost. Das ist Schimmel, genau. Wir haben eine Challenge gekriegt. 3 Fotografen auf einem abenteuerlichen Roadtrip durch Nordnorwegen. Schroffe Berge, zerklüftete Inseln, tiefe Fjorde. Perfekte Bedingungen für Team Haugland. Wir haben dann gesehen, dass da so ein Schiffswrack noch aus dem Wasser rausragt, was man, ich glaube, wenn keine Ebbe es überhaupt nicht sieht, weil nur der Mast oder was rausragt. Mega cool, es war aber ultra schwer dahin zu bekommen. Es war glitschig, es war rutschig und ich muss auch sagen, ich habe mich nicht so weit vorgetraut wie die Jungs. Ich darf mich jetzt gar nicht mehr bewegen, weil sobald ich jetzt anfange mich zu bewegen, rutsche ich komplett ins Wasser rein. Und während ich so in die Kamera reinlaber und noch irgendwas erzähle von wegen... Man muss Prioritäten aufsetzen, wisst ihr? Trocknen kann jeder. Habe ich irgendwie mein Gewicht verlagert von der linken Arschbacke auf die rechte Arschbacke oder so und fange an, auf einmal aus dem Nichts zu rutschen. Das war echt. Okay, Mann. Oh. Durch den Schock, durch das Adrenalin irgendwie war es tatsächlich gar nicht so kalt. Ich habe auch Panik gekriegt, weil ich gesehen habe, dass meine Hose genau bis hierhin nass ist im Wasser drin und ich nicht wollte, dass mein Handy in dieses Salzwasser reingeht, weil ich nicht wusste, ob es dann kaputt geht oder was auch immer. Warte mal, ich kann mal mein Handy einstecken, dass es nicht nass wird. Ey, gerade noch gesagt und dann fangen diese Algen an zu rutschen, Alter. Jetzt bin ich auf jeden Fall nass. Das kannst du mal einstecken. Kamera ist Ach, so wie so ein Reisknopf. Ah, guck mal, das ist auch ein Metallknauf. Das hält sich, Alter. Also, das ist so rutschig. So eine Scheiße. Guckt euch das mal an. Durch, Alter, durch. Ach, so eine Habe ich Wechselhose dabei? Ich glaube nicht. Aber Unterhose ist noch trocken eigentlich. Das ist eigentlich nur unten. Hauptsache die Buchse ist trocken. Alter. Lost. Ja, ein Opfer hat dieser Spot schon gefordert. Wünsche mir Glück, dass ich hier trocken hochkomme. Das ist nämlich wie Schmierseife. Ja, und bevor ich mir die Hosen nass mache, habe ich mir gedacht, ey, da packe ich die Drohne aus. Christoph fährt einfach so runter, macht Langzeitbelichtung vor und sagt, mir ist doch egal. So, vielen Dank fürs Daumendrücken. Ich habe es trocken geschafft, sozusagen. Ein bisschen nass, aber ist ja nichts gegen diese Geschichte hier. Ich sag mal so, aber Popo ist nur hier nass. Der Rest ist alles trocken. Das heißt, der neue Mietwagen wird nicht ganz so doll leiden. Sitzheizung, Genau. und dann läuft das. Aber ey, es hat sich aus meiner Perspektive vollkommen gelohnt, weil es sind wirklich geile, einzigartige Bilder geworden von diesem Schiffswrack, was du bei Flut nicht richtig fotografieren kannst, wo ich nah rangehen konnte, wo das Licht gepasst hat, der Moment gepasst hat. Als ich die Bilder dann im Gruselhaus angeguckt habe, Motiv, Hintergrund, Lichtstimmung und so weiter, habe ich gesagt, hat sich auf jeden Fall gelohnt. Die Sonne ist untergegangen und die Lichter der Häuser an. Und das nutzen wir jetzt. Fotografieren die blaue Stunde mit den roten Häusern und den Lichtern und den wolkenverhangenen Bergen. Swallows will be
auf dem Rückweg, als wir schon komplett eingepackt hatten, ich noch komplett mit nassen Hosen und so weiter, haben wir tatsächlich auch nochmal Stopp gemacht, weil wir einfach diese 2 kleinen roten Fischerhäuser nochmal fotografieren wollten. Die sahen so episch aus mit den kleinen Lämpchen an, weil es war so blaue Stunde, vielleicht sogar kurz danach, schon fast komplett Dunkelheit. Und es sah irgendwie so cool aus mit der Spiegelung auch im Wasser, dass wir direkt auch noch ein paar Fotos gemacht haben. Jeder von uns wird eine Sache, eine norwegische Spezialität kaufen, die was Besonderes ist. Aber das Wichtige, jeder von uns muss hier auch essen. Also wenn ihr was richtig Ekliges holt, müsst ihr sie selber auch essen. Ja, okay, geil. Das ist ein Sicherheitsmechanismus, der eingebaut wurde. Wir machen das mal auf. Das Krasse ist, das riecht schon durch die Verpackung so ganz leicht. Ist das Stockfisch auch? Kann man das hier drauf lesen? Ja, ich hätte es gesagt, ja. Faret Claration Snacks. Der kommt hier sogar aus der Gegend, aus Harstad. Das ist wie so Beef Jerky einfach aus Fisch. Oh ja. Es riecht so wie Fisch. Junge. Das riecht so, wie wenn man hier im Winter unterwegs ist und überall der Stockfisch hängt. Oder wenn du in die Zoohandlung gehst. Das riecht wirklich wie Zoohandlung, ne? Wie dieses Trockenfutter, was du so an Aquarienfischen... In der Aquariumabteilung. Ja. Ein kleines Eckteil. Lecker. Okay. Wohl. Zum Wohle? Ja, wenn man ein bisschen länger dann ist eigentlich ganz Wir probieren es mal. Ich finde das ganz easy eigentlich. Es ist weniger schlimm wie erwartet. Ja, aber es hat einen ekligen Geschmack, Alter. Schmeckt wie, wenn du so eine Sardellenpizza hattest und die so 3 Tage stehen lässt. Ja, genau. Und dann nochmal in den Backofen machst und zu lange drin lässt. Ja, ungefähr. Ungefähr so. Und es wird ein bisschen mehr im Mund. Ich finde, wenn es so aufquellt langsam und sich der Speichel mit dem getrockneten Fisch vermengt. Und das ist wieder was in den Zähnen hängt. Oh ja. Und der kommt immer wieder, der Geschmack auch. Können wir mal anstoßen? Ja. Original. Cheers. Norwegisches Getränk. Villa heißt das. Und das sieht aus wie Almdudler. Es schmeckt aber komplett anders. Oh, Kann man sippen. schmeckt sehr, sehr süß. Bisschen gummiartig, ne? Ja. Wie so Bazooka, Kaugummis. wie Kaugummis oder wie so Huba Buba Eis außen, dieses rote. Da außen so Bum Bum, nicht Huba Buba Eis, gibt's gar nicht. Bum Bum Eis, das meine ich, dieses rote vom Bum Bum Eis, so schmeckt das. Mit Kohlensäure. Lukas, Ja, lecker. Was hast du? Gamma Lost heißt das. Klingt vergammelt auf jeden Fall. Und Spezialität aus Norwegen wird nämlich mit Sauermilch gemacht. Und kann man sogar ohne Kühlung aufbewahren. Und je länger Das ist gut. je Ist das jetzt länger ein gutes Zeichen oder ein schlechtes Zeichen? Nö, das gute Zeichen für uns ist, je länger, dass man den anscheinend lagert, desto krasser wird der Geschmack. Also das heißt, wir haben ihn erst gerade gekauft, ich bin guter Dinge. Okay. Ja, lass mal Ich bin ja nicht so Käse-Fan, muss ich ehrlich sagen. jetzt schon. Das ist die Konsistenz vom Brot. Alter. Der hat die Konsistenz vom Brot. So sieht er aus. Was ist das? Norwegische Spezialität. Ja, okay, bei der Kruste wäre das ja okay, aber der ist ja komplett innen drin so hart, ne? Und so krümelig. Ja. Krümelkäse. Und wie riecht es? Ein bisschen muffig so. Ja, wie sowas, was feucht geworden ist. Und so ein Es sieht auch ein bisschen aus wie Dämmung hier in den Fenstern. Ja, ich habe auch gedacht. Oder umgekehrt, das wird damit gedämmt. Alter. Ja, das Geschmack ist schon säuerlich, ja. Okay, das Stück wie? mal Das sieht ja voll die Fäden, wenn man das auseinanderzieht. Es ist echt noch gut. Räudig. Fäden ziehen ist normal nicht so. Es ist wie so Haare, als ob da so Haare drin wären von so Schafen. So Trollpopel. Ja, so, das sieht wirklich ein bisschen aus wie Popel. Okay, lass mal probieren. Let's do it. Okay. Boah. Boah. Ich krieg Gänsehaut. Ich habe nur ein kleines Stück Alter. genommen. Ja.
Der Nachgang ist auf jeden Fall eklig, Alter. Alter, Cheers. ich krieg nicht Darauf ein Villa. Darauf ein Villa. Ey, sorry, liebe Norweger. Ist bestimmt sehr lecker. Heiliger Bimbam, Alter. Man muss ja nicht alles mögen, ne? Ich glaube, viele Leute, die nach Deutschland kommen, finden auch viele Sachen. Oh, Junge. Die haben mir noch was Feines, und zwar ein Flötenpudding. Ja, warum der Flötenpudding heißt, ich weiß nicht. Ich könnte es mir vorstellen, aber es sieht auf jeden Fall sehr räudig aus. Boah. Junge. So, noch eine Kerze rein zum Geburtstag. Viel Glück zum Geburtstag. Haben wir einen Tortenheber vielleicht noch? Oh, leck. Oh, guck mal. Ich warte, bis Sie ihn essen. Also, er isst schon. Ja? Als wäre gar nichts. Hockt er da und schleppt vor sich hin. Nicht so schlimm, oder? Geht. Doch, mit der Konsistenz, Alter. Ich finde die Konsistenz Ja, die auch ist schon mega hart, ja. eklig. Muss man mögen. Der hat auch ein bisschen was von alter Weißwurst, oder? So. Ja. Okay, das so. Diese Fischsachen gingen tatsächlich, aber der ist. Das ist hart. Der hat so einen Geschmack, der ist nicht zuordnenbar, ne? Nö. Das schmeckt einfach nach. Und das ist auch die Konsistenz an sich. diese Haare, die da drin sind. Ja, keine das Ahnung, sieht warum sind die da drin? richtig. Das sieht crazy aus. Was sind diese Haare? Das sind bestimmt irgendwelche. Ja, Schimmel. Das ist Schimmel. Ja, das ist Schimmel, genau. Ja, schön. Das war erklärt. Gut, hätten wir das auch geklärt. Challenge complete. Seid ihr bereit? Wir haben eine Challenge gekriegt, und zwar wir haben 1 Stunde Zeit hier am schönen Uttakleif Beach, um ein Bild zu schießen. Ja, nur ein Foto machen zu dürfen in einer Stunde ist halt absolut verrückt. Wenn man nur ein Foto Zeit hat, überlegt man sich ganz genau, geht man ein Risiko ein und wie hoch ist das Risiko, was man eingeht. Es war richtig so ein bisschen Gänsehautmoment, Nervenkitzel. Drücke ich jetzt drauf, drücke ich nicht drauf? So ein bisschen Tränchen drücke ich schon auch. Wir haben gepostet, dass wir noch ein paar T-Shirts mit dabei haben und mal gucken, ob jemand hier ist, um sich die abzuholen. Unsere letzte Station und unser Ziel auf unserem Fototrip durch Norwegen, der Ursprungsort von Haugland.